Mi Vater isch elei gechillt, mi Mutter isch elei gechillt, numme mi Elter isch elei e Fotz. Okay. Nö. Warte. Ja? So. So. Ah, wat han ich noch? Nein, auch nicht. Nein, ich habe keine Fackeln mehr. Ah. Ah, fu. Machen wir so. Ich hab keine Orientation, Mann. Also, Orientation. Ja. Lava in Weg. Aus dem Orient. Der Abstand Das stimmt. Lied. Ich tue glaub noch weiter Dings farmen. Ah, du hast auch eine Eisen. Ja, jetzt wird's dunkel. Ich tue noch XPs farmen. Du Ah. Dias suchen oder so. Warte. Oh ja. So, wo ist Arme? Hä? Meine Orientation ist auch gefickt. Ah, jetzt so. Hä? Lauf Warum vor. brennt das so lang? Egal. Ah. Ah, easy. Oh, das ist auch. Das ist. Ah ja, klar, das ist auch eine Pfeilfarm. Ah, ja, natürlich ist das viel Farm. Ja. Eben geil. Was hast du gemeint? Ja, einfach XPs, aber ja, man kriegt ja Knochen am Pfeil dadurch. Also Aha, ja. Yes. Ja, in dem Sinne sind Zombie-Farms am nutzlosesten. Ja. Nein, nicht dort bekommen wir auch Eisen, Karotten. Nehmen wir gerade noch Aus einen. den Zombies draus? Ja, aber aus Warte, okay, wartet noch schnell. Ja. So, das Gespräch, das ich gerade hatte, das bei Miles wahrscheinlich ein Jahr gegangen wäre, hat bei mir gerade 1 Sekunde gedauert. Ich habe gefragt, ob ich schnell in 20 Minuten kann kurz morgen essen, anstatt jetzt, und sie hat ja gesagt. Ohne Meine Mutter hat großes. Meine Mutter hat das Wort auch gesagt, also. Ah, okay. Haha. Ja, ich weiß schon, aber deine Mutter ist nicht deine Eltern. Ah. Mein Vater ist allein gechillt, meine Mutter ist allein gechillt, nur meine Eltern ist allein ein Fotz. Ey, ich bin in einer riesigen Schlucht drin. Ah, geil. Ich bin da wieder irgendwo am Arsch, wo alles noch dunkel ist, am Eisenfarmen. Okay, ich muss langsam wieder zurück und ich finde den Weg nicht. Ah doch, da. Ah, da ist Kohle. Hä? Aber das Dach auch aus Dings. Koppel. Das Dach, das ist dir überlassen. Das ist dein Problem, mein Freund. Mach dir den Kopf 3D-Animation von Häusli mit verschiedenen Farben von Dächern. Perfekt. Ja, Sie können 3D. dann kannst du schauen, wie es aussieht. Genau, oder verwandel dich in einen 3D-Drucker und mach ein paar Prototypen. Ja! Das mache ich auch ständig. Und noch Minute. Okay. Hast du einfach so, verwandel dich in einen 3D-Drucker. Ja! Una Minute. Verwandle dich in einen 3D-Drucker. Ja! Una Minute. Ich nehme an, du bist da hinterher gegangen. Nein. Warte, Stock sich. Bin ich von da unten? Nein. Oh, fail. Ich bin gerade neu meinen Abend geflogen, weil ich wollte einen Creeper umbringen. Wo ist der Zombie, Alter? Ja, so ein Opfer. Ah, aua. Ich hab gezuckt, Alter. Hä? Was? Nicht. Ich hab einfach ein Zombie gesehen. Okay, wo bist du, Miles? Bist du. Nein, da bin ich vorhin gerade raufgekommen. Oh, ich Ja. sehe die Namen, ich sehe die Namen. Ja, Gilles, warte. Ich will schnell mal zurück zum Skelettbahn ein bisschen farmen. Ah, gut, ich komme auch zum Skelettbahn. Das Lied ist so scheiße, sing das nie mehr, ich hasse das. Willkommen in Dschungel. Du Hündin, Straßen. Du Straßen. Du Prostituierte. Oh, geil! Was ist das da hinten? Warum ist das so hell da? Ah, okay, Chunk hat nicht geladen. Weißt du was? Ich arbeite jetzt mal ein bisschen am Hafen. Martin, bist du aufgegangen, Miles? Alter, Alter, was ist das gerade gesehen? Nicht. Oh, Emeralda. Wo bist du? Warte schnell. Ich bin. Ah, du hast ja noch Lapis. Warte, Ich bin sehe dich nicht. Ich Da, bin warte. AA. Du musst da irgendwo unten. Irgendwo jumpen, dann kommst du zu mir. Ah, bitte sag, wo du bist. Sag Koordinaten. Ich sehe dich. Also ich sehe deine Koordinaten, deine Deine Namen. Name. Da, warte, du musst da in so einer Schlaufe raufkommen, schau. Hä? Ja. Da. Wo bist du? Ich sehe deinen Namen wieder nicht. Ah, da unten. Ah! Weißt du, Wo weißt du? bist du? Ah, da kann ich Eisen nicht aufnehmen. Ich muss irgendetwas mal futschiessen. Sali? Oh, das Kabel kann weg. Grüezi wohl. Jetzt liegt da. Ich nehme das Kabel mit. Okay. Ah, stimmt, ich kann noch ein bisschen Shit geben. Wo bist du? Ah, da unten. Ich bin da so in einer Schlaufe. Könntest du mir gerade noch ein bisschen Holz geben, um neue Fackeln zu machen? Easy, was? Hey, wo bist du jetzt wieder ran? Da musst du, Ah. da, schau. Gino, Ja. Ja? Wir können nicht zufälligerweise die Nacht überspringen. Nein. Ah. Danke. Nina! So. Okay. Also wenn ich einen Creeper sehe, ich renne sofort zu Miles im Haus. Ja. Alter, wenn ich deine Schwester sehe, ich renn grad zu dir. Hä? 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 Egal. Nein, weißt du, weil, wenn du einen Creeper siehst, rennst du zu mir, weil der Creeper mich soll knallen. Wenn ich deine Schwester sehe, ich zu dir, weil du sie sollst knallen. Vor allem, ich habe ja eine Schwester. Ja, natürlich. Hast du nicht gewusst? Jo, genau. Hä, was ist mit der Sandra Maxi? Ist das nicht deine Schwester? Doch, eben. Sandra? Deine Schwester? Hast du nicht gewusst? Was hast du Ah, nein, wie genau? wird die heißen? Die, Olivia. Ah, er will es wahrscheinlich auf YouTube jetzt sagen. Ah, jo. Hä? Nein, warte, wie heißt sie? Olivia. Nein, Ah, jo. Sandra. Ah, Hä, was, Olive? ah, nein, dann hat er zwei. Olivia, Maxi, deine Schwester, bist du blöd? Ey, Lass nein. ihn, er will es wahrscheinlich nicht sagen auf YouTube. Okay, sorry. Hä? Also, Gruß an Olivia. Alter Miles. Miles. Ah, kann ich auch noch ein bisschen fackeln? Wo bist du? Ah, da oben. Ja. So, okay. Alter, das, sind ja, Alter, das was hat erinnert mich, gemacht? das erinnert mich an das eine Mal mit Olivia, Alter. Was? Aber wo Maxi nicht daheim war. Alter, was hast du gemacht, Miles? Hä? Mit Olivia Spaß gehabt. Alter. Aber oh, das darf Maxi eigentlich gar nicht herausfinden. Er ist sehr beschützend von seiner Schwester. Hä, was? Hä? Alter Miles. Richtige Psycho. Ja, das nennt sich ein Troll. Ui, Gold. Alter Miles, du machst einfach die ganze Farm kaputt. Was? Nein? Doch, allein durch deine Anwesenheit. Ich bin gar nicht dort, du behinderter Kopf. Wahrscheinlich machst du es kaputt. Ja, und die trotzdem ist sie Anwesenheit. scheiße. Ja, eben weil du gerade dort stehst. Keinem seine Anwesenheit, Radius geht so weit. Keine sie Anwesenheitsradius. Anwesenheitsradius. Ah, da unten geht sich nicht durch. Willkommen im Deutschkurs mit Miles. Anwesenheitsradius. Anwesenheitsradius ist eigentlich komplett ein korrekt deutsches zusammengesetztes Wort. Ja. Ja. Obwohl, Maxi. wenn man David Hume glaubt, geht das gar nicht, weil es ist eine Zusammensetzung aus der Idee Anwesenheit und der Idee Radius. Es ist keine Idee. Von Idee. Ah, Wort. nein, Idee bedeutet etwas anderes. Sorry, kleine Philosophie, Fun Fact. Aha. Idee, was hat das mit dem zu tun? Identitätskarte. Oder was? Idee, nicht so, nein, Idee, jo, egal, ich erklär's mal nicht. Okay, es hat Doch, das war ein gutes Gesprächsthema. Okay, also Platons Ideenlehre geht drum. Platon meint, dass Streber! dass alles. Wir haben das gerade nicht Deutsch gehabt, Alter. So schlecht ist mein kurzes Gedächtnis jetzt auch nicht. Hä? Das hat gerade wirklich keinen Sinn ergeben. Doch. Er hat zu dir gesagt Streber und du hast dich müssen rechtfertigen, dass du nicht vergesslich bist. Ja, weil wir es erst gerade in Deutsch gehabt haben. Ja, ich weiß schon, aber. Ah, wahrscheinlich. Nein, Miles! Was? Miles! Er hat gesagt, du bist ein Streber, weil du alles weißt. Du hast dich gerade gerechtfertigt, dass du kein schlechtes Kurzzeitgedächtnis hast. Das hat keinen Zusammenhang, Miles. Doch. Nein. Weil wenn, Egal weißt, jetzt. alles Wissen hängt damit zusammen, dass man sich an alles erinnern kann. Ja, und du hast gesagt, Aber du an hast was- kein. Ich kann mich an das, nein, so ein schlechtes Kurzzeitgedächtnis habe ich jetzt nicht, habe ich gesagt. Ja, eben. Eben ja. Das heißt, dass meine Rechtfertigung ist, wir haben das erst gerade in Deutsch gehabt. Also, ja, habe ich das noch nicht ganz vergessen gehabt, weil normalerweise vergisst man ziemlich viel, was man in der Schule gehabt hat. Eigentlich. Ja, okay, das stimmt. Ja, aber das ist ein bisschen dumm. Das ist jetzt ein bisschen schlecht. Was? Das ist Doch. ein logischer Satz. Nein, ja, der Satz ist natürlich logisch, aber nicht Ja, im nein, Zusammenhang zum. Doch, der Zusammenhang ist auch komplett logisch gewesen. Nein. Das ist auch anders. Aber man kann auch falsch verstehen, Miles. Ja, du, Nein, mehr. Wenn du zu blöd bist. Nein. Es ist ein Ja. komischer Zusammenhang gewesen. Nein, ganz Doch. normal. Hey, ich will das gar nicht mit. Ah. Was mach ich mit dem? Das ist ein ganz normaler Satz. Warte mal, warte, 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 warte. Streiten wir uns jetzt gerade drüber über einen deutschen Satz? Nein, über den Miles seine Zusammenhanglogik. Über Gino seine Zusammenhang Inkompetenz. Das ist nicht inkompetent. Doch, Nice, in nicht. dem Fall schon. Du hast nicht kapiert, was für ein Zusammenhang das hat, obwohl es ein logischer Zusammenhang ist. Das ist Zusammenhang. Ja, natürlich habe ich es jetzt kapiert, aber der andere Zusammenhang wäre logischer gesehen. Elle. Im Sinne von, dass er unlogisch ist. Er ist von Anfang an klar gewesen, was. Nein, es ist nicht von Anfang an. Du musst dir mal Doch. selber zuhören, wenn du redest. Hä? Ja, mach ich auch. Das ist komplett logisch gewesen. Nein, ist nicht. Natürlich. Du Du bist zu blöd, um das zu Nein, checken. du bist zu blöd zum Checken, dass der andere Bist zu Zusammenhang blöd viel zum logischer Checken, gesehen wäre. Du bist zu blöd zum Checken, dass, gar andere, dass du dir den Zusammenhang irgendwie herbeidichtet hast, Alter. Das ist Nein, habe ich nicht. Oh, Doch. Sprichwort. Äh. Herbeigedichtet, okay. Herbeigedichtet. Es ist nicht in einer Redewendung, egal. Redewendung. Was? Ah. Ah, sehr. Ah, nein. Ja, wo sind wir gesehen? Ah, genau, Maxi gesagt Streber. Also, soll doch klar Transitlehre erklären. Aha. Ah ja, genau, Nein, Spaß. um das ist ja eigentlich gegangen. Ja. Ich weiß, Miles ist klüger wie ich. Ja, aber ich Manchmal finde, in der ich Schule, find mittlerweile, zumindest er mittlerweile ist auch besser in der Schule wie ich. Psst. Ja, sei jetzt still, Maxi, er erklärt gerade etwas. Also, deswegen ist er viel klüger. Also, kurz vor der Erklärung von Platons Ideenlehre, ich finde es eigentlich ziemlich geil, Streber genannt zu werden, weil man, also Streber sie ist ziemlich geil, wenn man Streber ist, man hat immer gute Noten. Ich habe Was was wünschst du erfunden. Man hat immer gute Noten, ohne dass man lernen muss. Hä, Ich Streber meine, hat doch nichts mit Noten zu tun. Ja, also einfach, dass man gut in der Schule ist. Also, dass man Ja, einfach. Ein Streber ist einer, der viel weiß. Es ist scheißegal, was für Noten man hat. Ja, aber eben, viel Wissen schließt ja nicht aus, dass man auch noch in ganz anderen Sachen kompetent ist. Ja. Eben. Und ich finde das eigentlich voll geil, ein Streber sein. Ja. Nein, look, look, ich. Hui! Also ja, warte schnell, nein, egal. Platons Ideenlehre, also. Platon hat gesagt, alles, was auf dieser Erde ist, basiert wie auf einer überirdischen sogenannten Idee von dem. Und da, wir haben das Beispiel gelernt mit Rösser. Jedes Ross ist ein bisschen anders. Eins hat, also sie haben alle ein bisschen anderes Fell. Eins hat vielleicht ein bisschen ein schräges Bein oder so. Ein anderes hat drei Augen. Ein viertes hat Tentakel. Aber sie basieren alle auf der Idee vom Ross. Ah! Also, ja, und sie basieren alle auf, also ja, sie sind klar erkennbar alle ein Ross. Und sie basieren einfach alle auf der Idee vom Ross. Ja, und die Idee ist eben vollkommen und alle Rosse basieren darauf, aber sind halt alle ein bisschen anders. Ja. Anders. Ist das verständlich gewesen? Ja, Ja. ja. Okay. Okay, Deutschunterricht mit Mit Miles Delemont. Ja, Frage, also eigentlich, ich finde das komisch, weil das ist eigentlich komplette Philosophie, gar kein Deutsch. Und ich check immer noch nicht, wieso unsere Deutschlehrer das mit uns in Deutsch macht. Okay, vielleicht will er auch kein Philosophieunterricht und jetzt trotzdem nicht machen, aber trotzdem. Hey, weißt du, das ergibt gar Aber keinen nein, Sinn, da die Look, Fackelstellung. Miles, Miles, Miles. Was? Ich unterscheide so. Unter solche Streber, die einfach Bin ich das gut gewesen? sind in der Schule und alles wissen, und die Streber, die einfach immer dann so richtig dreischießen und alles sagen, aber du bist so ein Also, Streber, der ist einfach klug. Okay, Streber, die gut in der Schule sind, meinst du? Ja, so. Also, ja, nein, ich meine, die anderen, die Klugscheißerin, meinst du, so. Ja, die, So. die sind. Okay. Ja, was machst du eigentlich so lange an der Crafting Table? Brot. Ah. Oh, hoppala. Schön. Na, kommt uns an. Hä? Nein, die Ich brauchen kann wir nichts dagegen. Lass deine Pyromanen-Fantasien laufen. Ich weiß nicht mehr, ich glaube, ich habe das mal bei Kann man gerne mal. Minecrafter gesehen, der hat gesagt, damit Notch eine Idee gehabt hat für neue Crafting-Rezepte und anderem ein Paddel. Es sollte dann mal wichtig sein für spätere Versionen, so viel ich weiß. Okay. Ein Paddel. Ein Paddel Ja. Fürs Boot, dass man noch schneller ist. Ja, was Ah. sollen wir denn machen? Der Knopf mashen. Also, soviel ich weiß, Ja. was er So, gesagt hat, Zimmer, du bist dass dort am Hocken. Notch Schwimm geschrieben hat, schneller! das Boot wird in der kommenden Version wichtiger, glaube ich. Ich bin mir Okay, nicht ganz macht sicher. den Ozean wieder größer. Ja, Gronkh erinnert mich ein bisschen an Notch. An was? An Notch. An Notch, ich habe Matsch verstanden. Gronkh ist Matsch, ja. Ist das der Hauptwohnung, wo wir gesehen sind? Nein. Ey, du bist schon die ganze Zeit am Strip minen und finde einfach kein einziger Diamant. Aha. Ist aber nicht gut. Ah! Ich hab gemeint, das bist du, Miles. Du Was? bist ein Zombie gewesen, der mich geschlagen hat. Sind wir uns so ähnlich? Wow. Das ist der coole 360 gewesen. Ah! Arsch. Nein. 360 Grad Drehung. 360 Grad Drehung. Du hast eine richtige Zombie-Apokalypse, Alter. Ja. Okay, Apokalypse ist jetzt ein bisschen untertrieben, aber trotzdem. Ah, warte. Ah, geil. Jetzt bin ich am Zurückgehen. Okay, jetzt ist richtig. Ich suche auch gerade den Anschluss von meiner Fackel. Nicht durch. Das ist Ah, dort oben bist du, okay. Ja, da ist nämlich der Rausweg. Aber ich will noch nicht ganz raus. Okay, jetzt wäre eigentlich langsam an der Zeit, weil mein Inventar ist wieder gleich voll. Ju. Ich will kein Ach, Häschen. meine Folge ist gleich fertig, oh Gott. Achso! Ah, Nein. da ist ein riesiger Leak. Ach, Da ist der Aufgang. Lol, jetzt bin ich da für geholt. Das kommt alles aus dem Drecksack da. Was ist eigentlich da oben? Ich will mal jetzt wissen, was da oben ist. So. Hier ist auch du Arschloch. Jetzt, okay. Yo. Yo! Bleh. Alter. Ich habe Hat irgendwie er schon mal einen kotzenden Hund gesehen? Nein, aber gehört. Ja, doch, schon. Ja, ich habe schon mal die Vater besucht. Alter, du Arsch. Warte, ah, nicht, dort ist nicht. Alter, die Kohle. Dings, die Kohleadern sind nicht normal. Ja, kann ich das nicht aufnehmen? Ah, warte, was schieße ich fort? Nein, Name Tag ist geil. Ah, da Flint. Da braucht schon Flint, Alter. Oh wow, ich bin da hochgeklettert, um Scheiße zu finden. Cool. Also meinst du die Mutter? Gino ist immer auf der Ja. Suche nach Scheiße. Ei! Aua! Hä? Was für eine Drecksack. Es war eine große Höhle, aber ist nichts drin. Ja, also ich habe am Maximum ein bisschen Kohle gefunden. Das sieht so herzig aus, so richtig heimlich, als könnte man da innen wohnen, weißt du, so kleine Müsli und so. Ein Untergrundhäusle, ja. Können wir da jetzt mal langsam zurück und helfen mir da ein bisschen beim Bau? Ja, man kann. Ich mache jetzt gerade noch die Essensfarm ein bisschen größer. Okay. Okay, Miles, Was? Ich habe die Koordinaten vom Skelettspawner. Ah, geil, was? Sagst du mir? Ah, willst du gerade da hin? Ja, geil. Was willst du machen? Jetzt noch Formen und dann einfach als Orientation. Zur Orientierung. Ja. Ja. Koordinaten sind Alpha, hätte ich fast gesagt. Ich habe es A, X, X, was? ein bisschen- X minus 575. Ah, okay. Y 3, 39. Ah, warte kurz, da ist noch Gold. Also, nein, schreib's mal in den Chat. Okay, warte. Ich tue noch schnell Kohlen abbauen. Also, x minus 575, dann X minus 575. y. Y ist 39, also 39. Ach, bin genau unten dran. Ja. Ich komm gerade wieder. Und Z, wahrscheinlich Z ist noch, muss ich gerade schauen, 87. Plus. Ah, Positiv. Ah, nein, da ist es. Da. Weißt du, was ich cool finde? Was? Also, ich habe eine Frage eigentlich. Ist ein Positron Antimaterie? Im Gegensatz zu einem Neutron, oder wie? Nein, im Gegensatz zu einem Elektron. Ein Positron Ah. ist ein positiv geladenes Elektron. Oha, ich weiß es nicht. Wenn die zusammentatschen, dann verwandeln sie sich in 100%ige Energie um und verschwinden ins Gebiet. Geil. Ah, ja. Jo, dann sehen sie gleich sich aber aus. Jo, also, jo. Ist das denn Antimaterie? Ich weiß es nicht. Das kann gut sein. Also das und das zusammen gleich nichts. Also in dem Fall Energie und Energie verschwindet halt dann in der Ja, aber ich meine, Atmosphäre. mit Elektronen und Protonen macht das ja auch die Nein, ganze nicht- Zeit. Das geht Hä? nicht. Elektronen und Protonen machen das ja auch schon die ganze Zeit. Und es geht Was nicht sich gegenseitig in reine Energie umwandeln. Also sich gegenseitig in Null umwandeln. Ah, warte. Hä, bist du sicher? Elektron und was, Protonen? Ja. Also ich bin an der Oberfläche, soll ich schon mal heimgehen oder willst du mitkommen? Nein, ich komme gerne mit. Warte, willst du noch mal farmen ein bisschen? Ja. Ich bin genug lange jetzt am Tageslicht gesehen, das langt mir. Ja, wir machen schon wieder weh. Weißt du was? Bist du ein Vampir? Ah, das hat so ein bisschen Schnee, also jetzt in Real Life. Ah, geil. In unserer Real-Life-Welt. Ah jo. Unsere Oberfläche. Ah, jetzt kommst du. Warte, komm da unten. Ja, da unten ist das eher ein Loch, sie da auf Ja! Gravel, dann kommst du Ich raus. komme grad! Wahrscheinlich ich find's grad nicht. Da ist. Hä? Wer hat dort die Fackel auf die linke Seite an da? Ah, das bin wahrscheinlich ich gewesen, weil ich einfach ein Licht wollte. Und jetzt, wenn es aber bei der linken Seite ist, dann kannst du durchkommen. Du hättest auch da, wo du vorgestanden bist, hättest du Loch können raufkommen. Warte, soll ich nochmal runterbuddeln? Ja. Mal kurz. Ah, ich seh die Namen. Deine an. Hä? Genau, jetzt kommst du irgendwie rauf. Ja, da, richtig. Weil! Oh, sorry. Was ist? Ich Was kann ist? nicht wollen mit Schwert schlagen. Jo. Jetzt, wo ich angekommen bin. Oh. Gehen wir schnell an die Oberfläche. Au! So. Okay, ich hab genug XP 15 gesammelt. Level. 15 Level haben wir. Ja. Gehen wir noch schnell an die Oberfläche und machen dann fertig. Wo ist die Oberfläche? Da? Oberfläche Ah, ja. ist. Ah, Nein! ich habe 25. Aber, da komm runter. Da? Ah ja. Ah jo. Und jetzt da rauf. Okay. Samuel, bin ich, Ah, ich meine ja runtergebuddelt, stimmt. Mhm. bin Was ich, ist Max? Eigentlich bin ich ja der, der am meisten da es gerade geleistet hätte. Nein. Oh, Wir warte. bringen auch Nein. ganz viel Rohstoff mit. Hm? Wir bringen ganz viel Rohstoff mit. Ja, aber du ich habe alles Essen gemacht. Jo. Das ist scheißegal. Ich bin grad da! Meine Eltern riefen grad. Ja, das haben wir klar. Ah nein, du hast gerufen. So. Oh, Also ich finde, das ist jetzt schön gewesen. Ja, ist lässig. Ja. Warte. Gehen wir noch zurück? Nein. Ich muss jetzt. Okay. Also sehen wir uns morgen oder nächste Woche oder wie es auch kommt. Tschüss. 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 Also bis morgen oder nächste Woche oder wie es auch kommt. Tschüss.